Leute, ich müsste jetzt hier in der Aufnahme sein. Okay. Nur zur Unterhaltung, Punkt. Ich habe überhaupt nichts gegen diese Personen, Punkt. Hoffe, es gefällt euch. Zeichen für Daumen hoch. Okay. Boah, du wicht. Ich vernichte dich wie Tanzverbot. Ja, mein Video. Ich vernichte ihn halt wie Tanzverbot. Was soll er nur tun, Leute? Ja, scheiß drauf. Geiler Beat. Cinematikmusik kenne ich nicht. Okay, wann kommt hier mal der Text? Ich finde es halt immer scheiße, dass man den Beat so richtig lange laufen lässt. Aber bis jetzt ist es sehr aufwendig gemacht. Nicht so wie mein, wie Karpfengang. Oli wird mich wahrscheinlich gleich töten, aber ich finde es bis jetzt schon besser. Schieß. Schieß. Warte mal. Mit welchem Aufnahmeprogramm hast du das gemacht? Oder hast du das mit Google übersetzt gemacht? Oder ich weiß nicht. Score. Ich schuld, du wirst. Ja, was werde ich? Oh, jetzt wird der Beat richtig geil. Okay. Ihr wisst, ich bin ein, ich bin ein riesen Fan von Dubstep und Standrap. Nagelneuer Distrack. Nagelneuer Distrack. Das erinnert mich irgendwie an Nagelneuer Bandser. Diesmal mit Zweck. Okay, da habe ich halt keinen Strack. Okay. Hast du wirklich geglaubt, die Klicks waren gekauft? Wahrscheinlich. Du Scholli. Du wärst cool, ich spring in den Pool. Okay, Leute. Ich ziehe jetzt mal mein Herz hat aus und ich spring jetzt mal im Pool. Tschüss, Leute. Keine Reime, kein Flur, du alter Pau. Ja, Reime hast du jetzt auch nicht, ne? Das sind jetzt nicht die geilsten Reime, aber aufwendiger als mein Video auf jeden Fall bis jetzt. Du hast mich wie Tanni, machst, liebes Song für Silly. Ja, das wird mein Thumbnail. Ich muss, ich muss dieses Bild haben. Kann ich das hier irgendwie, ach, okay, scheiß auf. Silly, deine Braut mag dich wie Kraut. Du bist so ungebildet, trost vor deiner Pokémon-Sammlung. Hauptsache, ich hab überhaupt keine Pokémon-Sammlung. Was? Er hat gerade Animal Crossing beleidigt? Okay. Das da war beleidigt. Ich fliege einmal um die Welt, weil es mir gefällt. Genau, ich tu das auch immer, ne? Schafgäng, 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 Schafgäng. Schafgäng, das erinnert mich irgendwie an Karpfengäng, ne? Schafgäng, Schafgäng. Ein bisschen nachgemacht hier, ne? Danke, dass du mich mitten in der Aufnahme anrufst. Du machst Bäng, ich sag Gäng. Alla, weil... Ja, der... Ja, der... Ja, der Beat ist immer noch geil Okay, genau Jetzt zum zweiten Part, du's Larry Nicht mal einen Watsch Schaut, so wie dich das kleine Schaf zerstört Ja, du bist empört Zerstört, kann man das jetzt nicht sagen? Ei, du kleines Schuh, ich mach dich kapu Uli, du Karpfen, deine Gang ist schlapfen Uiuiui Baller meine Likes und du weißt, dass du mein Level nie erreichst Bisschen peinlich, er wird grad von NEM scharf zerstört, shish Jetzt zu den 1000 Klicks, ihr habt nichts geglaubt Denkt, die Klicks sind gekauft Ich glaub, ihr seid verschrauft Streif Verschrauft ist kein Wort Aber, ja Ist spektakulär Hashtag verschrauft Erste Piste, wer das nicht glaubt, gehört in die Kiste Das war der Steadman zu den Klicks Ein falsches Wort und ich komm mit meiner Oma Und bang dich, shish Ah Ja, Silly hat ein Districk rausgebracht Du bist im Kopf nicht ganz rein Du kannst nicht schneiden Das sieht Warum ist er Gronkh neu von Gronkh Mega scheiße aus Silly, du glaubst, du kannst mich dissen Nein, du kannst dich verpissen Okay, dann muss Silly ein Statement geben Ich werd Silly's Reaktion, glaub ich, verlinken Und Schuhe seid zusammen Euch kann man nicht mal bannen Macht Panen, Silly mit sein Bilu auf seine Schuhe Dann dazu lol Silly gibst zu Du bist ein kleiner Puh Die Klicks waren echt Du Specht, glaubst mir nichts mehr Du wär deine Meinungen Kannst du dir sparen Du kannst ja nicht mal Bobbycar fahren Du's Larry Okay, das war das Video War auf jeden Fall sehr interessant Ich werd, wenn ihr das noch sehen wollt Ich werd euch das Video verlinken Dann bis zum nächsten Ein paar Reaktionen Dann tschö Weiter Tschau